Man sagt, entfernst du dich zu weit von der Heimat, verlierst du deine Wurzeln. Tötest du zu viele Menschen, wirst du selbst getötet. Fällst du in der Schlacht, so versickert dein Leben wie Regen spurlos im Boden. Verliebst du dich jedoch zuvor in jemanden, gedeiht Hoffnung aus diesem Boden, die das Leben mit einer warmen Umarmung begrüßt. Wenn ich in der Schlacht sterben muss, kommst du dann mit mir? Ja. Die Hurane greifen an! Wir werden die Weih angreifen und bis zum letzten Mann vernichten. Ihr Weih seid wie Schafe, wir Huraner sind Wölfe! Feuer! Ich, Hurmulan, werde unser Land niemals aufgeben! Hurmulan! Hurmulan! Danke fürs Zuschauen! Verratet uns gerne unten in den Kommentaren eure Meinung. Wie fandet ihr das Video? Lasst gerne ein Like da und auch ein Abo und vergesst dabei nicht, das Glöckchen zu aktivieren. Bis zum nächsten Mal. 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 Untertitelung des ZDF, 2020